Herr Schütz, es ist die vierte Messe. So wie ich sehe, ich war bei der ersten auch dabei, so wie ich sehe, ist die Besucherzahl gleich geblieben eigentlich, oder? Also wir hoffen, dass es sogar mehr geworden sind. Wir hatten ja im ersten Jahr schon einen sehr, sehr guten Start und da möchte man sich natürlich immer steigern. In diesem Jahr wollten wir das nochmal machen. Bis gestern sah es sehr gut aus, also heute sind die Hallen auch voll und wir sind mal guter Dinge, dass es ein neuer Rekord wird. Wir haben gegenüber, die letzten beiden Messen war ich leider nicht anwesend. Mir ist es so vorgekommen, dass die Aussteller etwas zurückgegangen sind, kann das sein oder täusche ich mich? Nee, das ist auch ein falscher Eindruck. Wir haben jetzt sogar dieses Jahr über 120 Aussteller, es sind mehr geworden, auch mehr Fahrzeuge. Wir haben natürlich auch sehr, sehr viel weiter auch angesprochen und wir sind eigentlich ganz glücklich, dass wir erstens gute und viele Aussteller haben und natürlich auch viele Besucher. Also wir sind eigentlich gewachsen, kann man sagen. Die Automobilmesse ist eine regionale Messe. Legen Sie Wert darauf, dass es größer wird, dass es über Thüringen und so weiter hinausgeht? Naja, man möchte ja immer dann auch wachsen und wir ziehen eigentlich schon sehr viele Besucher aus den umliegenden Bundesländern an. Wir haben dieses Jahr sogar nochmal die Werbung gerade über die Grenzen Thürings hinaus verstärkt, weil wir auch wissen, dass die AMI in diesem Jahr zum Beispiel nicht stattfindet, wir die einzige Messe in Mitteldeutschland sind. Und von daher denke ich auch, dass wir sehr viele Leute aus dem Umland über Thüringen hinaus, aus Niedersachsen, Bayern, Sachsen-Anhalt, Sachsen auch nach Erfurt ziehen konnten. Die steigende Ausstellerzahl lässt darauf zurückschließen, dass die Umsätze für die Aussteller hier sich im Endeffekt lohnen. Liege ich da richtig? Also in Ziffern kann ich das nicht sagen, das wissen natürlich die Händler am besten, aber sie wissen auch, was sie an unserer Messe haben. Also wir sind für sie wirklich ein guter Saisonstart. Im Januar kann man dann schon Dinge vorstellen, von denen auch die Verkäufer profitieren, die Aussteller selber. Ich weiß, dass viele Aussteller auch schon gut verkaufen auf der Messe selbst und dann natürlich auch ein gutes Nachfolgegeschäft haben, sonst wären sie sicher nicht hier und ich freue mich eigentlich auch immer wieder zu hören, dass die Qualität der Messe doch so hoch ist, dass die Aussteller und Hersteller das auch wirklich immer mehr ins Auge fassen und auch natürlich gerne in Erfurt sind. Würde es sich lohnen, eine zweite Messe im Jahr zu machen, weil es ist doch eine Differenz von 12 Monaten und wahrscheinlich würden die ein oder anderen Aussteller lieber öfters mal eine Automesse haben. Da bin ich mir gar nicht so sicher. Also es ist schon sehr viel Aufwand, eine Messe auf die Beine zu stellen. Auch nicht nur für die Organisatoren, sondern wirklich auch für die Aussteller. Denn man muss ja wirklich bedenken, man ist 4-5 Tage vom Unternehmen weg. Es wird wirklich in den Autohäusern nur noch mit einem minimalen Personalaufwand gefahren. Denn die meisten Fahrzeuge, die auch im Probefahrtbereich zu finden sind, sind ja alle hier oben. Und dann natürlich auch die ganzen Verkäufer, die müssen natürlich auch hier oben sein und die potenziellen Käufer dann auch ansprechen können. Also ein Jahr ist oder einmal im Jahr ist schon ausreichend und wenn wir weiter so wachsen von den Umsatzzahlen, von den Besucherzahlen, von der Größe her, dann ist es auch okay, wenn man eine Messe im Jahr macht. Wie ist die Planung jetzt für das kommende Jahr? Datum ist mir gerade nicht im Kopf. Wir sind auch wieder im Januar, glaube ich, mit der nächsten Messe, mit der 5. dann. Da haben wir dann auch Glück, dass die Ferien nicht uns hineinkommen, denn jetzt ist ja gerade Ferienanfang und es wird auch die erste Messe dann sozusagen richtig hier oben auf dem Messegelände sein, sodass wir da ganz guter Dinge sind, dass wir, denke ich, nochmal unsere Zahlen steigern werden. Gut, ich bedanke mich für das kurze Gespräch. Ja, gerne, Dankeschön.